Ein Affe bedeutet frei zu sein, denn nur die Affen sind im Stall zu Haus und nur der Affe ist ein freies Asso-Haus. Und wenn der Affe... Ey, ihr könnt mich alle mal. Ey, Flo, du willst ja immer von Taz ist der Besserung. Ey, ich esse mit deinem scheiß Handy da. Du, keine, keine Folos. Wenn man so will. Ich bin froh, dass du ein Affe bist, denn Affen bedeutet frei zu sein. Ohne Affe gibt es kein Glück, ohne Affe gibt es nur das Glück, denn Affe ist geil zu sein. Frag mich, wer du bist, ich sag, du bist der Affe aus dem großen Stall. Und wenn der Affe in ihn haut, denn Affe ist geil zu sein.